Hallihallo, heute habe ich euch mal ein Buch aus meinem Bücherschrank herausgekramt. Das ist schon ziemlich abgelesen und abgenudelt. Den Fleck, den denkt ihr euch jetzt mal weg. Das ist von Heinz Kalau und heißt Lob des Sisyphus. Und Heinz Kalau war ein DDR-Schriftsteller, hat von 1931 bis 2012 gelebt. Viel mehr weiß ich auch nicht über ihn. Er war auch ein politischer Schriftsteller, aber besonders die Beziehungs- und Liebesgedichte haben mir sehr gut gefallen. Und auch jetzt immer noch, obwohl ich das damals mit 12, 13, 14, 15 gelesen habe. Aber ja, mein Gott, da liegen ja ein paar Jährchen nur dazwischen. Also ist ja albern. Also auf jeden Fall gefallen mir die Gedichte immer noch gut. Ich denke mal, dass viele von euch den Heinz Kalau gar nicht kennen werden. Aber das macht ja nichts. Dafür habt ihr ja mich, dass ihr auch mal unbekanntere Autoren und Lyriker kennenlernt. So. Das erste Gedicht ist ganz, ganz kurz und wunder, wunder, wunderschön. Es heißt Das Paar. Sie lagen Bein an Bein, wie sie gestorben waren, bis man sie fand. Sie lagen so seit 60.000 Jahren. Man löste seine Hand aus ihrer Hand. So, das zweite Gedicht heißt Ermutigung. Wenn sich zwei in ihre Liebe schlagen, wie in Mäntel gegen Zeit und Wind, und nach nichts als nach sich selber fragen, dann machen sie auch ihre Liebe blind. Zeit und Wind wird ihren Kuss verwehen. Eine Liebe lässt sich nur zu zweit ertragen, wenn die Türen, die zur Welt gehen, offen sind. So, und das letzte Gedicht von Heinz Kalau, das ich euch noch vorlesen möchte, ist ein richtiges Liebesgedicht. Es heißt auch so: Ich liebe dich. Ich liebe dich heißt auch: Komm, bleib bei mir. Es kann auch heißen: Lass uns Kinder haben. Ich liebe dich. Ich bin sehr gern bei dir. Lass uns zusammen sein. Bis zum Begraben. Ich liebe dich heißt auch, sei zu mir gut, mach mir das Leben leicht, dass ich nicht zwinge. Wenn ich allein wäre, hätte ich nicht den Mut. Ich liebe dich, mach, dass es mir gelinge. Ich liebe dich heißt auch, es macht mich stolz, dass du mich mehr als andere begehrst und dass du mir, nur mir und keinem sonst in allem, was du bist, allein gehörst. Ich liebe dich kann heißen, sei doch so, wie ich den anderen, den ich suche, sehe. Erfüll mir meine Träume, mach mich froh, dass ich bestätigt durch mein Leben gehe. Ich liebe dich heißt auch, ich will so sein, wie du mich brauchst. Ich will dein Schatten werden. So nützlich ist dir keiner. Ich allein kann alles für dich tun auf dieser Erde. Ich liebe dich heißt immer,
Ich will dich für etwas haben, das mir Glück verspricht. Und manchmal entsteht daraus, wir lieben uns. Erst dieser Satz hat wirkliches Gewicht.